Grüezi miteinander, herzlich willkommen zu einer neuen Episode Spritey Fox. Yeah, Sally. Grüezi miteinander. So wie ihr seht, hier im Hintergrund haben wir ein 81er Mission parat, weil unsere Schulti ist Level 81 und 81er Mission ist reingekommen. Im Gegensatz zu den 70er und 75er. Darum haben wir gedacht, das müssen wir jetzt gerade wahrnehmen und das in Angriff nehmen. Jawohl. Jawohl. Du. Also Schulti, könntest du echt einmal das Schöppli starten? Ich bin dran. Ja. Und was ist für das Schöppli? Das Alles Müll. Leck gibt's ja nicht. Not, du, ey. So, Ich habe einen Rückwärtssalto gemacht. Ja. Ich triff dich nicht einmal. Ich dich auch nicht. Was ist denn da los? Jetzt hör doch mal. So, Einladung ist Oh. raus. Sechste. Alles Müll. Ja. Ja, wir sind drei, die gut sind wie sechs. Oh, ist ein Sechsspieler. Oh je, das wird wieder etwas so. Was war die andere gewesen, die wir nicht geschafft haben? Mal? Ist das ein Achtspieler gewesen? Ja, schon. 65er. Ja. Ja, dann schaffen wir doch das. Gut, das andere haben wir ja zeitlich einfach nicht geschafft. He? Ja, ist ja schwer gewesen. Ja, da musst du mehr Leute sein, sonst hast du keine Chance. Ja, schon. Oh, jetzt müssen wir ein bisschen fahren, he, so wie es aussieht. Ja, das ist super. Kann jeder sich ein Auto bestellen, dann machen wir ein Rennen und dann. Machen wir das Taxirennen? Ah ja, Ja, stimmt, Ah, das wäre das Fairste. Taxi kannst du auch noch. Kannst du Mission Taxi machen? Wir sind ja gerade da, schau. Oh, Oh, ja. wir sind teleportert worden. Aha. Zerstöre die Müllwagen. Ja, das dann nach einer 81er Mission. Das ist. Ich kenne Karre. Bestellst du einen? Ja. Soll ich auf der Schulter hocken? Ja, kommst du mit mir? Hast du Haftbomben? Ja, immer. Also, Moment. Oh, fuck. Nein, ich glaube schon. Oh, mir wird schlecht. Also, Also machen wir separat. Ja. Aha, ja, wäre eh gescheiter, hä? Also die Zeit läuft Aber noch warte, nicht. Schulter, ich fahre mit dir einfach mal. Wow, geil. Trick. Also, alles Müll. Los Santos ist nicht Liberty City, aber die Idioten, mit denen ich es zu tun habe, wollen trotzdem ins Müllgeschäft einsteigen. Sie glauben, es wäre eine gute Tarnung, um Stoff zu dealen. Komisch, die müssen echt auf den Geruch vom Müll stehen. Kannst du bitte, was läuft da? Kannst du bitte diesen Blödsinn unterbinden und ihnen das Geschäft vermiesen, damit El Burrito Heights endlich wieder sauber wird? Also wenn das Machen nicht wir's. schwer ist, hey, das Level Drogengefüllt, 81. Meinen du, es gibt drogengefüllte vielmals, Entschuldigung. Müllwagen. Drogengefüllte Müllwagen. Das tönt schon doch geil. schon gut. Das ist schon geil, aber meint ihr, das ist wirklich die letzte Mission? Gibt es nachher nie mehr neu? Mama. Mal, mal, Rockstar ist da laufend dran, gell? Ja, die sind ständig, sind immer noch an der Heiß. Sind Darum sich kommen sie nicht dazu. die Finger am Wund programmieren, dann heisst es. Ja. Ja, ist ja nur mit einem Mitarbeiter dort. Ah, die haben nur einen Ja, Mitarbeiter. Ja, ist Nachher natürlich können wir dann selber Missionen machen. Selber heiß zu machen sogar. Ja, genau. Ja, Schuld, ich steige glaub, bald einmal ab. Weil erstens weißt du glaub, nicht, was durchgeht. Und zweitens müssen wir uns glaub, aufteilen. Hä? Ja, das hat sich jetzt erledigt. Wow! Leck, das hat ja Kannst du übel den ausgesehen. ne? Schuld in den Mauer rein und nachher grad vom Dach geflogen. Willst du deinen Töpf wieder? Nein. Kannst du ihn schon nehmen? Kann nehmen, kann nehmen. Ja. Also, jetzt müssen wir uns ganz Oh, gut einer ist aufteilen. jetzt schon wieder vorbei. da. Bin ich am schnellsten. Ich nehme den, der gerade bei mir in der Nähe ist. Gut. Mit dem Der hinter schnellsten dran, ja. bist. Und ich gehe Ich kann nur so scheiße. da runter mal. Ich gehe in Jetzt. Süden, Ich holen. Südwesten. Fetteli. Jetzt werde ich wieder nervös. Wo ist denn jetzt der? Du allein bist. Oh. Ja. Einfach cool bleiben. Oh, fahren die noch? Meine Halter, glaube Ah, meine Fahrt. Oh shit, da bombardiert es irgendetwas da vorne. Oh, da hat es noch Gegner. Ja, jenes, glaube ich. Kann ich die Tauchbombe auswählen auf dem Töff? Oh ja, das ist ja super easy. Muss ja nur schnell rühren, oder? Oh, hat sich der von selber zerstört? Ich bin gestorben. Deine ist noch nicht zerstört. Meine schon, oder? Chris Ich habe hat einen einen zerstört. zerstört. Aber ich bin ja gerade gestorben. Aha, sind wir zum Gleichen gefahren? Ah, Fellow. Schon? Aha, Also, jetzt tun wir es nochmal genauer anschauen, die Sachen. Ich fahre jetzt zu dem ganz im Osten raus. Bei diesem huren Kanal. Okay, nehme ich den in der Mitte. So. Die goldige Mitte. Ich hoffe, die Zeit fängt nicht an zu laufen. Das ist ja eine easy Mission. Ja, das ist ja. Ah ja, die Zeit läuft nicht. Hä? Ja, das sind wir sicher noch nicht fertig noch. Ja, gut, das Weiss stimmt. noch. Jetzt haben wir noch zwei, hä? Liefere das Paket ab. Was ist jetzt Ja. Schüttle die Cops ab. Und Schüttle die wahrscheinlich Cops alles in einer Mission. Spreng Hole das Labor. Boot. Lass dich vom Rotor. Oh. Nee. Wobei, Töff ist Gegner hure hat's schnell, keine, aber. hä? Ja, gell? Ja, das kommt schon noch. Meinst du? Also, wer geht ganz zum Nördlichen? Ja, jetzt bin ich auch nicht mehr so sicher. Hat's noch einen im Norden? Ah, Ich habe jetzt zumindest einen geschlissen, aber ich weiß nicht, ob das der ist, den ich auch will. Wir sind beide in der gleichen Richtung, aber ich sehe, einer fährt. Es ist nur noch einer, oder? Ja, klar. Ja? Ja, ich sehe nur noch einen Punkt jetzt gerade, ausser die hocken gerade aufeinander. Ah ja, ist nur noch einer. Treffen wir uns ja dort fast? Ja, Ja. Oh nein! Nein. Ah, da ist ja der Schuld. Ah, der Georgic. Ja. Ja, ich Georgic. sehe ihn da. Schau zu. Wo ist denn der Töff? Wo ist Eigentlich der? könnten wir mit Ah, dem da. Georgic den anderen probieren, nicht? Der, den wir nicht verfistet. Der, den wir nicht geschafft haben letztes Mal. Komm. Komm, Chef. Ah. Mann. Was machst du dort hinten eigentlich? Aha. Ich habe keine Bombe mehr. Schön. Schön. Oh, Zug. Was ist? Vergib dich zum Geschäft. Ja, gut. Ab die Post. Ja, geht's doch noch ein bisschen weiter. Ja, Jetzt geht's komm. wahrscheinlich erst recht los. Ja, ich hoffe es. Erledige 20 irgendwas. 20 irgendwas. Ja. Auf der ganzen Insel verstreut. Das wäre geil. Läuft mal ein bisschen etwas in dieser Scheissstadt. Ja. Es wäre mal geil, so eine Schleichmission. Gell? Das Weil wünsche ich mir schon lange ein bisschen schleichen. Das Schleichen brauchst du nie. Schleiche 8 Kilometer. Darum bin ich dort auch so schlecht. Ja. Oh. Oh fuck. Oh. Oh. Was? Ah, zerstören. Oh, verreckt. Treffe ich auch Oh keinen. nein, ich bin so dumm. Kann ich jetzt? Mist. Oh. Nein, ich bin so blöd. Was ist passiert? Nein, Knotschätze. Hat es die putzt? Ja, ich habe mich selbst in die Luft gesprengt. Ah. Das kann einem jeden passieren. Ja, das ist ja noch, wenn man sich da nicht selber sprengt, ist das noch relativ easy, glaube ich. Ah, zerstöre schon wieder Müllwagen. Leck, ist das eine Mission. Die haben ja jensten Los Santos versauft nachher im Müll, wenn wir alles schließen. Wie viel hat es eigentlich noch im Müllwagen? Ja, ich Ja, ich kann keinen sprengen. Nee. Es hat noch drei. Ah, einer fährt, glaube ich, davon. Ah, nein. Doch. Macht keinen Oh, Witz. nice. Ich bin einer von den Top 10 Idioten GTA-Spieler. Ich tue halt mit. Ah, du hast kein Sprengding. Ja, schon. Gegner hat es nicht mehr. Nochmal. Vereinzelt kommen sie wieder. Schulti, wo bist du denn? Ah, du bist in dem Häuschen. Ja. Hast du noch Bomben? Ja, jenes du. Ja, Da brauchst du, glaube ich, nur eine. Hä? Bist du weg? Ja, mach. Ja. Ja, ist gut. Eine, da langt doch eine. Ja, schau da. Tipptopp. Oh, der Bus der Crew fliegt. Den hol ich mir, den Bastard. Wo ist mein TÜV? Mein liegt dann. Ah nein, mein ist in die Luft geflogen. Du säckelt der? Das ist so langsam. Wo ist jetzt? Ah, schau da. Kann ich ihn abstellen? Kannst du mich Schulti, hast du mitnehmen? etwas zum Sonst Fahren? nicht. Nein, aber nicht. Warte, warte, warte. Ja, hol dich. Komm mal. Oh, Oh, sorry. Cody! Oh no, no, no. Wo bist du? Ah, schau. Fast gestorben. Fast Wie tot. ein Weichen. Also, Jetzt kann ich ja noch einen Snack essen. Jetzt machen wir Rallye. Du sagst, wo durch. Wow! Oh. Wenn du loslässt, den Oh. linken Stick, dann dreht er sich schneller. Ah, Am schon? Schluss. Ich sehe nur Busch, Loslässt. aber willst du wieder aufsteigen? Ja. Ah, was hat das Gut. für gesagt? Der andere haut sicher ab. Wo bist du? Ja. Ah, Nope. Nein, der ist immer noch am Säckeln. Ah, das Fuß ist der. 500 Meter, So ja. schnell, Voll. ja, so schnell wie der ist. Aha, ich fahre ihn einfach über den Haufen. Hä? Ja. Ist das Missionli auch Wahrscheinlich abgeschlossen? steigt er gerade ins Auto ein, wenn wir dort sind. Oh! Wobei, Das ist zweite sicher ist der bewaffnet und Scheiße. gefährlich. Achtung da. Komm, verschlagen. Das ist ja easy. Hey, Wahrscheinlich wäre das jawohl! schwieriger gewesen, wenn er Ist das auf schwer gewesen? Ja, schon. Ui. Schön gewesen, Spritey Fox. Letzte Mission bestanden, das wär's gewesen. Wir lösen uns auf. Ah, jetzt aber. Ja, nein. Ja, wir müssen die eh noch eins machen, wenn wir dann Level 81 haben. Ah ja, genau. In 2, 3, 4 Jahren. Ja gut, dann 2, 3, 4 Jahre, ich schon, ja. Machen wir noch ein kleines Rennen. Rund ums Ja. Rund um Rund um Grabensee. Lustig. Grapeseed. Da könnten wir den Georgic einladen, hä? Oder ist Ist der er jetzt dabei? automatisch dabei? Ja. Aha. Letztes Rennen hat er, glaube ich, nicht mitgemacht, oder? Sie sind angeschissen mit uns. Mhm. Ausser das Velorennen, das hat Lieber- er gewonnen. Ja. Davon gezogen. Ja, was ist denn das? Sportwagen. Ja. Verkehr mit Verkehr. Ja. Mhm, geil. Hey, ja. Verkehr finde ich geil. Wollen wir die gleichen Autos nehmen? Sicher. Georgic. George ist wieder davon. Ja, gut, wenn wir Glück haben, hat der es anders. Nehmen wir vielleicht einfach nicht das Schlechteste. Mhm. Was hast du genau? Sportwagen? Sultan? Sultan wieder. Sultan, das ist ja, der ist schwierig schwierig. Rapid wäre noch etwas. Oder F9 Coquette. Cabrio? 9F. Was 9F? Rapid? Nehmen wir Aha, der Rapid. Audi so. Ja, ist auch noch geil. Mhm. Ja, Rapid. Rapid. Ich nehme hellblau. Was, Rapid nehmen wir? Ja. Mhm. Ich nehme hellblau, oder? Ich nehme Orange. Oh fuck. Ja. Trockenvögel, tipptopp. Ich wette auf mich. Ja. Ja, klar. Ist kein GTA, ist einfach Rennen. Ja. Mal zur Abwechslung. Ja. Der andere sich voll das tuned out. Was hat er? Ah, so ein Ja, Mercedes. Tobi ist einmal normal. Ah, das müssten wir aber auch noch rausnehmen, getunte Autos. Aber eigene Wagen, ja. Na, wer. Nein. Ja, beide von der Brücke geflogen. Ah, das ist Ah, geil. das Spiel ist Oh, wie einfach, Streck. das ist einfach lustig. Mit dem Verkehr wird es einfach super. Nein! Schon, Ja, schon. können wir noch Wohnwagen in dem geilen Quartier da. Ja. Schuld, bist du Erster, hä? Ja. Apropos der Mannhardt. Mal zur Ausnahme. Hey Gopfet, wieso habe ich das Crew-Logo auf dem Auto? Hast du die untergenommen? Ich habe gar kein so ein Auto. Hä? Hure komisch. Was hast du von Mannhardt wollen erzählen? Ich hoffe nicht, das, was ich meine. Willst du es einfach sein lassen, oder? Was? Willst du es wirklich erzählen? Vom Mannhardt? Ja. Der George ist ein lustiger Kerl. Also Mannhardt. Den habe ich gesehen, der geht mit dem Wohnwagen in die Ferien. Ja, das ist eine geile Geschichte. Ja, das hat alle gewartet auf die Info. Leck, ich fahre wie ein Double, ey. Hat er auch so eine geile Hupe bei unseren tunten Autos mit seinem Wohnwagen? Der Georgic. Hey, das ist ein Hey, die lustiger Strecke Vogel, du. ist zum Schreien. Und wer ist am Schreien? Ich höre gar niemanden. Gell? Leck, kann ich ein Drecksauto. Hey, nein, zwei Runden. Die Melodie kommt durch oft auf, wieso eigentlich? Das ist eine Weihnachtsmelodie, oder? Ja, schon. Ja, die liegt auch so gut auf der Zunge wie der Conny. Ja, stimmt. Vor allem manchmal kommt der Conny nicht in den Sinn und dann pfeife ich auf die. Ja, haben so ähnliche Ansätze. Oder? Ja, bieg doch ab. Jetzt wäre ich fast wieder die Dinge abgefahren. Hast du Ja, ich hab's gesehen. gesehen? Am gleichen Ort. Ich wollte fast noch wollen schupfen. Ja. Oh! Nein! Weg da. Hä? Ja. Nein! Scheiße. Das ist jetzt wirklich so ein Scheissauto, das ich noch nie gesehen. Ja, ist der George ist auch da, hä? Ist auch nicht viel besser. Ja, kommt von hinten. Wir drei haben Spass und der Schulte Immerhin ist Gib mal etwas auf der Gas. Kamera. fährt ein bisschen. Ja. Hi, Der Matland. Knoten wie ein Käfer auf dem Rücken. Steh auf. Ja, auch ohne GTA könnte das ja lustig haben. Ja, fast noch lustiger. Ja, schon. Gehört. Explosionen nicht immer. Leck, Oh, das no. ist aber- Machst du? Das ist einfach ein dummes Auto. Oh, Messi für den Booster. Schon geil. Nein! Hey, nein! Oh, der bricht das hure schnell aus. Gell, der bricht aus. Zum Glück sind die Pfosten durchfahrbar. Das ist auch so etwas im GTA. Aber gewisse Pfosten, so Mikropfosten, Hey, ja, sind die sind hart falsch wie weiss nicht programmiert. was. Ja, voll. Ja, so ein paar Hecken, die sind steinhart. Ja. Das eine kannst du irgendwie durchfahren im Spiel. Ja, schon. Da habe ich immer Freude, ah, da kann man durchfahren. Das ist einfach ein Scheiss-Game. Oder? Ja. Ah! Schweinehund! Nein! So fies. Ich hoffe, du gehst wieder dort hinten runter. Oh nein, jetzt geht's nicht mehr. Um zwei Runden. Aha. Leck, mein Auto ist schon noch halb so breit wie vorher. Hey, der hat keine, Ah, die hat keine, haben... Bremse. George ist Zweiter. Nein, jetzt kommt er noch vor mir ins Ziel. Das Ja, ist glaubst du ja aber gar nicht. ganz geil, hä? Jawohl. Ja. Das war jetzt eines der tollsten Rennen, die ich schon je gemacht habe. Ja, stimmt. Obwohl ich Letzter bin. Ja. Spaß gemacht. Gleich lustig gewesen, hä? Ja, und jetzt hoffentlich die nächste Mission machen mit dem Djordjic. Sollen wir jetzt die schwierig probieren mit ihm? Oder ist 4 Was? auch schon fast zu wenig? Weißt du, die, die wir letztes Mal nicht geschafft haben? Aha. Wir haben es ja schon das vierte gemacht letztes Mal nicht. Oder haben wir das Ja, dritte? ich habe es gemeint. Ah, Glaub, sind wir jetzt haben wir es nicht schon mit dem George jetzt sogar? Oder mit wem Nein, haben wir es vielleicht mit dem probiert? Digitron. Ja, dann Schon. scheiß drauf in dem Fall dann. Ja. Ja, also, wir werden Toll sehen, was gewesen. wir machen. He? Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Ade, ade. Ade.